Hallo, dieho! Jetzt wieder in GTA 4. Ich fahre hier mit der NRG 900. Hört doch mal auf zu hupen! Oh ja, geile Mucke. Mal sehen, wie lange ich überleben kann. Los geht's! Waaah! Schön den Helm aufgesetzt. Jo, die Musik passt ja mal richtig gut! Wow! Alles super. Sprungchance nutzen wir. Whee! What? Oh, Polizei! Sieht alles noch super gut aus. Nein! Nein! Oh! Ich hatte grün! Ich hatte grün, verdammte Scheiße! Oh, da sind auch schon die Hälfte meiner Leben weg. Ja, okay! Ich hatte grün! Weiter geht's mit geiler Mucke! Ja, ich liebe geilen Rock'n'Roll! Aua! How do you think you are? I'm supposed to be your mother, Grandma. Oh, wow. Oh, jetzt geht's weiter auf dem Rasen. Scheiß Bullen. Ihr kriegt mich nicht. Oh Gott. Wow. Pass auf. Ich kann vielleicht noch eins dann machen. Dann bin ich wirklich draufgegangen. Ja, ja. Hoch da. Mein Stunt da einfach rüber. Ja. Oh Gott. Oh. Ei. Das war jetzt mein Dad. Oh. Das war's. Ja, lange hat's nicht gehalten. Ich hatte trotzdem Spaß. Gebt einen Daumen nach oben. Macht's gut, bis dann.